Kombination rüb xo. Tik ne tu' shortcut. Aha. Yob in emuent. So, wir starten jetzt in den Grand Prix. Et geht mir wieder um die Blutwurst. Und da fahre mer wahrscheinlich drei Rennen. Und wer die meisten Punkte hat, der gewinnt natürlich. Der hängt in der Leitplanke drin. Aus voller Überzeugung. Oh, Baby, da wird grädlich. Zweiter Platz. Ein Big Win Takedown, natürlich. War reiner Zufall. Aber wichtig ist, dass wir Erster sind. Wegen die Punkte. Oh Gott. Hey Gott, ich stürz da oben. Komischer Nachvollzieher. So, traut euch. Aha, unten ist er. Und wir befinden uns immer noch in der ersten Runde. So, geh mal, hinten bleiben. Der Platz ist für mich reserviert. Und Runde 2. Final Lap. So, da ist der nächste Todeskandidat. Den schieß ich gleich ab. Die Kiste war knapp. Oh, Vorsicht! Der kommt ja. Der möcht beim ersten Platz streitig mache. Aber nicht mit mir, gell? Verteidigen um jeden Preis. Bis zum bitteren Ende. Jawohl. Aber der Finish lässt ein bissel auf sich warten, gell? Ja, die Offroad-Nummer. Komm, zusammenreißen, gleich haben wir's. Scheiße, da war der Fehler. Das war der zweite Fehler. Ein dritter Platz. Scheiße. Meine Sieg hab ich liegen lassen. So, ich würd mal sagen, das schreit nach Verbesserung. Im zweiten Rennen muss der Sieg drin sein. Die fährt nur mitten durch, gell? An der Cannery Road. Der Bus, da komm ich gleich. Mit Karacho. Caramba, carajo. Platz verteidigt. Position 3. Kommt doch nix. Der Chip ein bisschen, gell? Nicht langsam oder was? Jetzt nimmt ein schlimmes Ende, wollt ich grad sagen. Und das ist schon immer. So, jetzt haben wir wieder Vierte, gell? Vierter Platz liegt hier unten. Hätte mir die Kette geben. Mehr Kette als ich hab. Zweiter Platz, gell? Oh Gott. So, wenn er übersteuert, tschüss, dritter Platz. Also, wenn ich mich frag, dann ist die Sach gelaufen. Und wir benötigen ein Wunder. Oder reine Gewalt. Wo mit dran, ja. Vierter Platz, ja. Da hängt ein bisschen. Wo ist die Finish? Hat genau richtig kummen, gell? Oh, finish, baby. Jawohl. Dann mir sagen, zurück im Rennen. 9 Punkte, gell? Bedeutet, wir gehen mit einem Punkt in Führung ins letzte Rennen. Aber es stehen nur zwei gnadenlose Runden noch gegen diese Rabauken. Victor. Da wo der Bayer. Der braucht einen Platz. Der hat zweiter Platz auch gelungen? Ich weiß gar nicht. Ja, das ist der zweite, aber nicht der erste. Scheiße. Mit mir war nicht drin hat. Aber aktuell ist der letzte Platz drin hat. Weiß man gar nicht. Ah, da geht ja was. Da spricht der dritte Platz, zweite Runden. Scheiße. Hey, so gesehen, der verkehrt der größte Feind. Da bleibt dann jede Ecke hängen. Und der Sieg rückt in weite Ferne, aber ich bin zurück. Ein bisschen bin ich noch mit. So, du sagst, den zweiten Platz. Passt der? Dritte passt der nicht. Scheiße. Jetzt bin ich Vierter. Alter, da ist Finish. Mit, oder? Mehr war nicht drin hat. Ja gut, ein dritter Platz. Muss mer gelungen.